Novena zu unserer lieben Frau von der wundertätigen Medaille, fünfter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebes flamme des unbeflechten herzens marians deine so sehr geliebten braut komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebes flamme des unbeflechten herzens marians deine so sehr geliebten braut komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebes flamme des unbeflechten herzens marians deine so sehr geliebten braut seligste jungfrau maria heilige mutter gottes wir verehren dich als die vermittlerin des geheimnisses der darstellung jesu denn du hast das jesuskind in die arme des kreisens sie mir angelegt o unsere herrin und unsere mutter vermittle mir die gnade das gebets anliegen und beweise so dass es dir gefällt wenn wir dich als die vermittlerin alle gnaden anrufen bitte für uns allerseligste jungfrau und gottes mutter auf dass wir würdig werden der verheißungen christi herr jesus christus unser mittler beim vater du hast die allerseligste jungfrau maria deine himmlische mutter auch uns als mutter und mittler in alle gnaden gegeben gewähre dass alle die dich um hilfe anflehen froh bekennen können alles durch maria empfangen zu haben gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebeneid unter den frauen und gebeneid ist die frucht deines leibes jesus der in uns den glauben vermehre heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünder überflutet die ganze menschheit mit dem gnadenwürgen deiner liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens armen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebeneid unter den frauen und gebeneid ist die frucht deines leibes jesus der in uns den glauben vermehre heilige maria mutter gottes heilige maria mutter gottes bitte für uns sünder überflutet die ganze menschheit mit dem gnadenwürgen deiner liebes flamme jetzt und in der stunde unseres todes armen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebeneid unter den frauen und gebeneid ist die frucht deines leibes jesus der in uns den glauben vermehre heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünder überflutet die ganze menschheit mit dem gnadenwürgen deiner liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens armen o maria ohne sünde empfangen bitte für uns die wir zu dir unsere zuflucht nehmen gelobt sei jesus christus in ewigkeit armen maria mit dem kindelieb uns allen deinen segen gibt amen amen 0 0 0 öl